Samstagmorgen in der Straße von Messina, kurz vor der Hafeneinfahrt. Die Straße von Messina, da ist die Meerenge, hintergrund des Festlandes von Italien. Da ist Messina. Wir folgen diesem Schiff hier vorne in den Hafen von Messina. Dahinter die große Autobahnbrücke und etliche andere Schiffe sind schon im Hafen. Und noch ein Blick zurück in die Meerenge von Messina. Oder auch voraus, denn da fahren wir heute Abend ja durch. Liebe Gäste, Zehn nach Siegner und Elisabeth, werden nun in das beschriebene, sichelförmige Hafenbecken von Messina ein. Die Stadt ist eines der wichtigsten wirtschaftlichen und kulturellen Zentren Siziliens. Und gleich neben der Stadt legen wir an. Die Busse warten schon. Das Schiff dreht sich, bevor wir anlanden.